Mondnacht von Josef von Eichendorff, gelesen für LibriVox.org. Mondnacht von Josef von Eichendorff. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müßt. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Ende von Mondnacht. Gelesen von Hokuspokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.